sieht Sturm auf. Mach schnell weg. Nein, ruhig, junger Mann. Ja, wenn ich sehe, ruhig ist, dann will ich das auch. Jetzt mach schnell weg, sei still. Gut, aber vergesst nicht, wenn ihr an Bord habt. Niemand, den ich lieber habe als mich selbst. Oder könnt ihr allein mit eurem Ansehen den Elementen Stillsweise bieten? Könnt ihr allein mit eurem Sein vollbringen, dass ihr kein Wald mehr kann, kein Sein mehr spannt? Ich glaube nicht. Also ab mal schnell weg mit euch. Heben an der Bramsteige. Sprich, tiefer, tiefer. Versucht mit dem Schönfahrsegel zu treiben. Los. Ihr seid ja immer noch hier. Wollt ihr, dass wir aufhören und ersaufen? Wollt ihr ersaufen? Ich kannst du euch holen, unbarmherziger Hund. Und dann macht ihr weiter, oder was? An den geilen Hund. Wir müssen uns weniger vor dem Ertrinken als du. Leg den Kutter aber auch nicht an den Wind. Setz zwei Segel auf. Los! Hilfe! Hilfe! Wir sind verloren! Wirklich! Wir sind verloren! Der König und der Prinz beten. Lasst uns auch beten. Zu reden. Es ist nichts passiert. Es ist ein ganz schrecklicher Tag. Es ist nichts passiert. Und ich sage das nicht nur, um dich zu beruhigen, meine liebe Tochter. Meine wunderschöne Tochter. Ich denke, es ist an der Zeit, dass ich dir mehr über unsere Vergangenheit erzählen muss. Darum setze dich und hör mir genau zu. Du kennst meine Kunst. Meine Kunst, die dir solch einen Kummer bereitet hat, mit ihrem grausen Schauspiel dieses Schiffbruches. Doch trockne deine Tränen. Habe ich doch mit meiner Kunst ebenfalls angeordnet, dass keiner Menschenseele ein Haar gekrümmt wird. Die Schreie, die du hörtest, die Geschöpfe, die du sinken sahst. Du musst nur mehr erfahren. Ich höre dir zu. Kannst du dich noch an die Zeit vor dieser Insel erinnern? Wahrscheinlich nicht, du warst ja kaum 3 Jahre alt. Doch, kann ich. Woran? Andere Häuser? Andere Menschen? Es ist weit weg. Mehr ein Traum als eine Gewissheit. Ja. 12 Jahre sind eine lange Zeit. 12 Jahre ist es her. Da war dein Vater der Herzog von Malmö, so ein mächtiger Herzog. Mein Vater? Bist du denn nicht mein Vater? Eine wunderschöne Frau war deine Mutter. Und sie gab mir dich als meine Tochter. Meine einzige Erbin. Eine Prinzessin. Und was ist passiert, dass wir gehen mussten? Meine Schwester. Deine Tante, Antonia hieß sie. Sie, die ich neben dir am meisten liebte. Der ich die Führung meines Landes überließ. Die Krone aller meiner Herzogtümer. Blühendes Land, gepriesen für seine Kunst und Kultur. Damit ich mich der Forschung des Ungewissen widmen konnte. Deine falsche Tante, sie... Du hörst mir doch gar nicht zu. Ja, Vater, das tue ich. Sobald sie gelernt hatte... Die Geschicke zu lenken, begann sie meine Gefolgsleute zu beeinflussen. Tauschte sie aus und formte sie neu. Die taten, was sie wollte, wurden zum Efeu, der meinen herzoglichen Stamm versteckt, grün und mich auszählen. Aber du hörst mir gar nicht zu. Vater, ich höre dir ganz genau zu. Währenddessen beschäftigte ich mich mit meiner Forschung, die zu hoch war, als dass das einfache Volk sie verstehen könnte, und setzte mein ganzes Vertrauen in meine Schwester. Sie, die nun nicht mehr nur die Besitztümer verwaltete, sondern auch die Herrschaft über die Menschen besaß, begann zu glauben, sie wäre die Herzogin selbst. Das freie Walten, das sich ihr an die Hand gab, steigt ihren Ehrgeiz nur umso mehr. Aber hörst du mir auch zu? Vater, diese Geschichte könnte Taubheit heilen. Mich
dem mein Büchersaal Herzogtum genug war, hierzu ungeschickt, was Politik angeht. Und so entschied sie, nach Gewalt lechzend, sich mit dem König von Neapel zu verbünden und der Krone zu verpflichten. Mein freies Herzogtum. Mein armes Mailand. Oh nein! Nun, die Bedingungen dieser Verbindung. Der König von Neapel ging auf meine Schwester ein und erwies ihr die Lehnspflicht. Und ich weiß nicht, wie viel Zins, wenn sie daraufhin mich und meinesgleichen aus dem Herzogtum entfernte. Daraufhin kaufte sich meine Schwester ein Söldnerheer und ließ es eines Nachts durch die Tore Mailands. Und man brachte mich und auch dich, weinendes Kind, sofort. Aber warum hatten sie nicht uns gleich umgebracht? Ja, das ist eine gute Frage, mein Kind. Ich vermute, sie trauten sich nicht, der Tat ein solch blutiges Siegel aufzudrücken. Für ihr Gewissen war es einfacher, uns in ein kleines Boot zu setzen, ohne Ruder, Segel, Essen und Trinken und auf offener See allein zu lassen. Und dann, wie haben wir das überlebt? Eine edle Neapolitanerin namens Gonzala hatte Mitleid mit uns und gab uns Essen, Trinken, Segel, Ruder, Tuch, Zeug und allerlei Geräte mit. Da ihr bekannt war, wie sehr ich Bücher liebe, gab sie mir sogar einige Bücher aus meiner Bibliothek mit. Mehr wert als mein ganzes Herzogtum. Könnte ich diese Frau persönlich danken? Sei still und hör das Ende unserer Seenot. Auf offener See warst du unsere Rettung. Du lächeltest beseelt, trotz der Umstände, und das verlieh mir Kraft. Hier, an dieser verlassenen Insel kamen wir an. Und ich, dein Herr und Meister, habe dir mehr beigebracht, als andere Prinzessinnen es sich jemals zu träumen waren. Und ich danke dir dafür, Vater. Aber weshalb hast du den Sturm heraufbeschworen? Eine seltsame Fügung des Schicksals hat meine Feinde an unseren Strand gebracht. Jetzt ist meine Zeit zu handeln. Aber lass deine Frage. Du wirst müde. Diese Müdigkeit ist gut. Du gibst dir Namen. Du kannst nicht. Herr Ballmann-Diener! Ariel! Ich bin soweit! Komm, meine Ariel, komm! Ja, großer Meister! Ich komme, weiser Meister! Euer Ruf ist mir Befehl! Ob fliegen, schwimmen, auf krause Wolken fahren oder ins Feuer tauchen! Ruf nur! Durch euer gewaltiges Wort komme ich herbei! Hast du, Geist, den Sturm so durchgeführt, wie ich es dir befohlen habe? In jedem Punkt. Ich, Ente für das Schiff des Königs. Erst am Schnabel, dann im Bauch. Auf dem Verdeck und in jeder Kajüte flammte ich entsetzt auf. Bald verteilte ich mich und brannte an vielen Stellen. Auf dem Strang, an Mast und Segel und wurde dann wieder eins. Selbst Zeus Blitze, die Verkünder des schreckbaren Donnerschlags, sind nicht so schnell wie ich. Mein Tosen erhob die kühlen Wogen des Neptuns und ließ sich hinunterkrachen, sodass ein furchtbarer Dreizack wankte. Mein mutiger Geist. Keine Seele war wacker genug, dem Sturm zu widerstehen. Alle, bis auf das Seevolk, sprangen aus Verzweiflung ins Wasser. Der Sohn des Königs in allen vor den anderen. Er schrie, die Hölle ist ledig und alle Teufel in mir. Mein Geist ist aber gerade nah beim Strand. Ganz dicht, mein Meister. Sind sie unversehrt? Kein Haar gekrümmt. Nicht ein Fleck haben sie auf ihren Kleidern, so wie ihr es mir aufgetragen habt. Oh. Auf euren Befehl hin habe ich sie auf der Insel verstreut. Gut, und was hast du mit den Matrosen auf dem Schiff des Königs und der restlichen Flotte gemacht? Das Schiff des Königs liegt in einer tiefen Bucht vertollt. Und das Seevolk schläft durch einen tiefen Zauber hier an diesem Ort. Den Riss der Flotte, den ich durch den Sturm zerstreute, habe ich wieder vereint. Und nun kehren sie alle voller Trauer nach Neapel zurück, in dem Glauben, dass das Schiff des Königs gesunken ist. Sehr gut, Ariel. Deinen Auftrag hast du genau erfüllt. Doch gibt es noch mehr Arbeit für dich zu tun. Mehr Arbeit noch? Da ihr mir so viel Arbeit gebt, möchte ich euch an das Versprechen erinnern, welches ihr mir gabt. Was kannst du denn verlangen? Meine Freiheit! Deine Arbeit ist noch nicht getan. Kein Wort mehr darüber. Oh, bitte! Bedenkt, ich habe euch immer treu gedient. Ich habe euch nie belogen. Ich habe nie geschmeichelt an Geburt. Ihr habt es versprochen. Vergisst du
welcher Qual ich dich befreit habe? Nein. Du lügst, boshaftes Ding! Vergaßt du die Hexe Sykorax? Vergaßt du sie? Nein, Herr. Ja, sag ich. Sprich, wo war sie her? Aus Algier, Herr. So muss ich dir einmal im Monat vorhalten, was du warst. Die verruchte Hexe Sykorax wurde aufgrund zahlreicher Vergehen und Zaubereien aus Algier verbannt und hier auf dieser Insel ausgesetzt. Schlange. Du hast es mir selbst gesagt, warst du nicht der Diener, den sie eingesperrt, sagen wir nicht gehorcht ist. Ein Dutzend Jahre lang ließ sie dich eingeklemmt. Sie starb. Und nur ihr schreckliches Wechselbein lebte noch auf der Insel. Du ächztest und du schriest. Aber niemand konnte dich befreien. Erst als ich mit meiner Kunst auf diese Insel kam, konntest du durch mich befreit werden. Ich danke euch, mein Herr. Ich werde mich euren Befehlen fügen. Tu das. Und in 2 Tagen schenke ich dir deine Freiheit. Mein Herr, was soll ich tun? Geh und sei nur für mich sichtbar, damit du heimlich den Gesprächen lauschen kannst. Erwache, mein Herz. Wach auf. Hast du wohl geschlafen? Die Geschichte hat mich wohl müde gemacht. Komm, lass uns zu Caliban, dem Sklaven, gehen. Nein, der ist ein Bösewicht, den ich nicht gerne sehe. Wir brauchen ihn aber. Er holt Holz, macht uns Feuer und verrichtet manchmal Arbeit. Hey, Sklave! Caliban, du Erdgroß, sprich! Es ist genug Holz im Haus! Komm her, sage ich! Es gibt noch mehr Arbeit zu tun. Schildkröte, komm! Du giftiger Sklave, gezeugt vom Teufel selbst, komm her! Ich muss zu Mittag essen. Diese Insel ist mein. Von meiner Mutter, Sykorax. Ihr habt mir die Insel weggenommen, wie ihr erst kamt und so freundlich zu mir wart, mich versprechen lehrtet. Ich habe zu euch aufgeschaut, habe euch die ganze Insel gezeigt. Jede Quelle, jeden Salzbrunnen, fruchtbares und dürres Land. Alles, was ihr mir gebt, ist dieser harte Fels. Du lügnerischer Sklave. Ich verpflegte dich, Kot, was du bist, und nahm dich auf in mein Haus, bis du versucht hast, meine Tochter zu schänden. Oho, ich wünschte, ich hätte es vollbracht. Dann hätte ich die Insel mit Caliban bevölkert. Ich habe versucht, dich zu lehren. Nicht nur in unserer Sprache, sondern auch in unserer Kultur. Aber das Böse in dir kommt immer wieder zum Vorschein, sodass du nichts anderes verdienst, als hier im Felsen eingesperrt zu sein. Den einzigen Gewinn, den ich aus euren Lehren zog, ist, dass ich nun weiß, wie man flucht. Fort, Hexenbrut! Geh Holz holen! Und wenn du dich nicht beeilst, ich verspreche es dir, dann fülle ich deinen Körper mit Schmerzen, dass dein Schrei von den Bergen widerhallt! Ich geh schon. Ich muss gehorchen. Gegen seine Kunst bin ich machtlos. Strand und beweinte den Tod meines Vaters, des Königs. Doch, da
Dann erklang diese Stimme und linderte meinen Schmerz. Ich muss ihr folgen. Sie muss von einem Gott stammen. Sind sie einander verfallen. Dafür, mein lieber Geist, bist du in 2 Tagen frei. Noch nie sah ich einen so schönen Mann. Wenn ihr mich wollt, Mädchen, dann mach ich euch zur Königin von Neapel. Nicht so schnell. Noch ein Wort. Den schnellen Handel muss ich ein wenig erschweren, damit nicht gleich, dass ich den Preis verringert. Noch ein Wort. Woher weiß ich, dass du diese Insel nicht als Spion betreten hast, um sie mir zu entwenden? Nein, bei meiner Ehre! Nichts Böses kann in einem solchen Tempel wohnen. Du sprich nicht für den Verräter. Komm, ich werde mich fesseln. Seewasser soll dein Trinken sein und deine Nahrung welke Wurzel und Nüsse. Nein, ich gebe nicht kampflos auf. Sag du nichts. Er ist sanft und nicht gefährlich. Ach, sieh an. Will das Ei die Hände meistern. Weg dein Ding, Verräter! Du drohst mir und wagst es doch nicht anzugreifen. Ich kann dich hier mit diesem Stab entwaffen. Ich bitte euch, Vater! Schweigen! Misch dich nicht ein! Hab Mitleid, ich bürge bei ihr! Still! Noch ein Wort! Verschelten müsste ich dich, dass du mich mit einem Betrüger verbündest. Du lässt ihn für etwas Besonderes. Dabei hast du außer ihn und Caliban noch keinen Menschen jemals gesehen. Und ich erscheine neben Caliban jedermann als der Engel. Mir geht's nicht um sein Aussehen. Mein Herz hat ihn gewählt. Komm, gehorche. Gut, ich gehorche und folge dir, wenn ich nur von Zeit zu Zeit dieses Mädchen sehen darf. Ertrage ich jede Qual. Das Bild, mein Ariel. Jetzt sage ich dir, was sonst noch zu tun ist. Keine Sorge. Mein Vater ist nicht immer so. Er wird sich noch beruhigen. Ariel, sei frei. Sei frei wie der Wind auf den Bergen, wenn du nur tust, was ich dir aufgetragen habe, Wort für Wort. Jede Silbe. Kommt, folgt mir. Auseinander! Sprich nicht mit ihm.
mein Herr. Seid fröhlich, denn ihr habt allen Grund, euch zu freuen. Unsere Rettung ist mehr wert als den Verlust, den wir erlitten. Ich bitte dich, lass. Ha, der Trost lässt ihn vollkommen kalt. Das kannst du wohl auch sagen. Schau, jetzt wird sie es gleich wieder versuchen. Herr, wenn wir zu sehr trauern, dann verzehren wir uns. Ganz genau. Und wenn wir uns zu sehr verzehren, können wir nicht recht an morgen denken. Aber muss das Leben nicht weitergehen? Ich bitte dich, sei still. Gut. Ich bin fertig, doch. Sie weiterreden. Seht euch diese Insel an. Scheint sie doch so wüst und unbewohnbar. So ist sie dennoch strahlend schön. Dennoch strahlend schön. Seht euch diesen Landstrich an. Diese sanften Linien und diese Milde. Oh ja, diese Milde und sanft und breit. Hier gibt es alles, was man zum Leben braucht. Richtig, alles außer Lebensmitteln. Die gibt es hier wenig oder gar nicht. Dann seht euch doch das Gras an. Wie grün und saftig es ist. Wirklich? Ich finde, es sieht eher etwas fahl aus. Man kann das Grün höchstens erahnen. Dann seht euch doch eure Kleider an. Sind sie nicht genauso frisch wie bei der Hochzeit der Tochter des Königs in Afrika? Es war wahrlich eine schöne Hochzeit. Ach, so ein Glück hat diese Claribella. Der Prinz, den sie geheiratet hat, ist so gut aussehend. Der stattlichste Mann von Tunis. Dieses kohlrabenschwarze Haar und dazu diese bernsteinfarbenen Augen. Hast du gesehen, was für Blick er mir zugeworfen hat? Der hat doch mir zugeworfen. Quatsch. Du bist so ein toller Mann. Naja. Nicht so toll wie unser König. Herr, sehen meine Kleider nicht genauso aus wie bei der Hochzeit eurer Tochter? Ihr redet hier solchen Unsinn. Ach, hätte ich nur meine Tochter nicht vermählt, dann hätte ich auf der Heimfahrt meinen Sohn nicht verloren. Und werde ich meine Tochter Claribella nun jemals wiedersehen? Die Königin von Tunis und Erbin von Neapel? Herr, vielleicht lebt der Prinz ja noch. Ich sah, wie er von Bord sprang und sich durch die Wellen kämpfte. Er hat es bestimmt... Nein, er ist tot! Herr, seid ihr doch selbst schuld an diesem Unglück? Wollt ihr eure Tochter unbedingt nicht in Europa verheiraten? Nein, es musste Afrika sein. Sei still. Wir alle haben versucht, euch umzustimmen. Doch nur die See vermag ihr Urteil zu sprechen. Nun ist euer Sohn verloren, wie ich fürchte. Meine Prinzessin Sebasta, mögt ihr vielleicht die Wahrheit sprechen? Doch ich glaube nicht, dass es so harter Worte bedarf. Ach, schau. Da springt das Schoßhündchen schon wieder und setzt sich für sein Herrchen ein. Königin müsste man sein auf dieser Insel. Wäre ich hier Königin, ich würde ein Paradies verglichen mit unserer Heimatstadt. Es würde kein Handel erlaubt sein, kein Reichtum, Armut, die gäbe es gar nicht. Es würde keine Erbschaftsverträge, Verzweigungen oder Grenzen geben. Alle sollten gleich und frei sein. Die Männer geschäftig und die Frauen rein und schuldlos. Es würde kein Betrug, Verrat oder Gewalt geben. Und die Natur würde uns erleben. Und doch wollt ihr Königin sein. Königin Gonzala. Lang lebe Königin Gonzala. Lang lebe Königin Gonzala. Oh, ja. Oh, ihr müsst wissen, das sollte mal... Schweig. Sprich mich nicht mehr an. Schlaft ein, ihr müde. Ich werde mich etwas ausruhen.
komisch, wie schnell sie eingeschlafen sind. Es muss wohl an der Inselluft hier liegen. Aber warum sind wir da nicht müde? Oder möchtest du gern schlafen? Nee. Also nach Schlafen steht mir ganz und gar nicht der Sinn. Oh, würdige Silvester. Nicht bewegen! Nicht bewegen! Oh Gott. Mir war, als hätte sich dir gerade eine Krone auf dein Haupt gesetzt. Aber okay, das kann doch nicht sein. Bist du sicher, dass du nicht schläfst? Na, hörst du mich denn nicht reden? Ja, ich höre dich, aber dennoch klingt es nach einem Traum. Als würdest du im Schlaf reden. Du schnarchst verständlich und ein Schnarchen scheint Bedeutung zu haben. So, höre mir zu. Diese bildliche Einlegung hat mich auf eine Idee gebracht. Der König ist nur noch ein Schatten seiner selbst und nur durch Überredung versucht diese Gonzala in den Glauben zu lassen, dass sein Sohn noch leben könnte. Doch es ist wahrlich nur ein Glaube, denn niemals kann Ferdinand diesen Sturm überlebt haben. Ja, das glaube ich auch. Ferdinand ist verloren. So sage mir, wer ist denn die nächste Erbin von Neapel? Claribella. Sie? Die Königin von Tunis, die am anderen Ende der Welt wohnt und wo es eine Ewigkeit dauert, bis eine Nachricht in Neapel erreicht. Und wo auf dem Weg von ihr in die Heimat so viele Menschen beim Schiffsunglück ertranken. Was sagst du da? Nun, es ist so. Meines Bruders Tochter Claribella ist Königin von Tunis und ebenfalls Erbin von Neapel. Aber wie soll sie denn so ein Land regieren? Das werden doch sicherlich die reichen Schwätzer übernehmen, wie diese Zahler. Kannst du denn nicht schon die feinen Damen und Herren schwatzen hören? Was wäre das für ein Schmach für deinen Stand? Das wäre es in der Tat. Und was ist mit deinem eigenen Glück? Sag. Hast du nicht deinen Bruder Prospero geschützt? Ja. Und schau, wie gut mir meine Kleidung steht. Und deine Leute, die gehorchen mir. Doch dein Gewissen. Und meine Freunde. 10 Gewissen müssten mir an meiner liegen, als dass es schwer fallen sollte. Denk nicht so viel nach. Mir hat es auch nicht geschadet. Hier auf dieser Insel ist dein Bruder nicht viel mehr wert als Erde auf der Welt. Meine Freundin, dein Fall zeigt mir den Weg. Wie du zu Mailand, so komme ich zu Neapel. Ein Streich löst sich vom Tribut gegenüber Neapel und ich, deine Königin, werde dir zur Seite stehen. So zieh dein Degen und sobald ich meine Hand erhebe, erschlage Gonzala. Rüttelt euch, seid auf der Hut, hört ihr nicht?
Wacht auf, wacht auf, erwacht, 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 erwacht. Weil ihr schnarcht, nehmt so tat, offenes Auge der Fahrt. Die Zeit wird knapp, tick, tick, die Zeit in Acht, tick, tick. Ist euch Leben lieb und Blut, rüttelt euch, seid auf der Hut. Hört ihr nicht, wacht auf, wacht auf. Beide schnell sein. Ihr guten Engel, steht dem König bald. Wie? Was? Hey, wieso habt ihr eure Degen gezogen? Wo sind die stieren Blicke? Wir haben hier über euren Schlaf gewacht, als wir plötzlich ein lautes Brüllen vernahmen. Seid ihr nicht davon wach geworden? Ich hörte nichts. Ein Lärm, der hätte Ungeheuer erwecken und Erdbeben auslösen können. Hier ist gehört, Gonzalo. Ich hörte ein merkwürdiges Geräusch, ein Summen. Als ich aufwachte, blickte ich direkt in die Degen. Aber wenn es stimmt, was die beiden sagen, sollten wir auf der Hut sein und diesen Platz verlassen. Gut, gehen wir. Und lass uns weiter nach meinem Sohn suchen. Ich werde dem Meister berichten, was dir geschehen ist. Wäre und nur dieses Tier gezeichnet hätte, gutes Geld hätte ich damit verdienen können. Ein Ungeheuer wie dieses hätte mich dort zu einem gemachten Mann gemacht. Jedes Ungeheuer macht dort einen Mann. Ach, das Ungewitter kommt näher. Am besten kriege ich zu dem Tier in das Versteck. Not macht erfinderisch, so heißt es doch. Uah. Ich gehe nicht mehr zur See und ich kann auch nicht mehr stehen und ich trinke meine Seele aus dem Fass. Der Teufel nahm die Freunde und die Freunde meiner Freunde und warf sie in Haien zum Fass. Ich bin die Seemannsfrau, der Tresen und die Flasche sind mein Trost. Ich jage die Männer.
Es war eine ziemlich lausige Melodie. Aber zumindest ein Trost. Also, Prost! Prost! Schlag mich nicht! Was war das? Wir sind wilde Angeborene! Ha! Dazu bin ich nicht beinahe ertrunken, dass ich mich jetzt vor deinen vier Beinen fürchte! Oh nein! Der Geist plagt mich! Dieses Ungeheuer von dieser Insel mit vier Beinen. Woher kann es unsere Sprache? Ist es der Teufel, der aus ihm spricht? Oh, plag mich nicht! Ich werde das Holz schon schneller zum Haus bringen! Es scheint einen Anfall zu haben. Redet nur über das Zeug. Vielleicht gebe ich ihm etwas zu trinken. Wenn es noch nie Wein getrunken hat, so kann ich es leicht unter meine Gewalt bringen. Und jetzt drückt Prospero mich an! Jetzt sei still! Mach dein Maul auf! Trinken. Diese Stimme kenne ich doch. Aber nein, das kann nicht sein. Sie ist doch ertrunken. Es muss der Teufel sein. Vier Beine und zwei Stimmen. Ein wirklich seltsames Team. Dann kann nur der Wein auch helfen. Entschuldigung. Trink. Stefana? Bist du es? Ich bin es. Trikolo. Trikolo? Hör, Trikolo, bist du ein Kopf? Bist du es wirklich? Oder hat mich der Blitz erschlagen und ich sehe nun Geister? Nein! Du bist es, meine liebe Stefana! Du lebst! Wie hast du überlebt? Ich konnte mich auf ein Fass retten, das die Matrosen über Bord geworfen hatten. Und dieser Flasche kann mich retten. Bei dieser Flasche? Da will ich schwören, ein treuer Knecht zu sein. Das ist kein irdisches Getränk. Nun, wie kamst du an Land? Ich bin an Land geschwommen, Kerl. Wie eine Ente. Ich kann schwimmen wie eine Ente. Das ist großartig. Darauf lasst uns trinken. Oh, Stefana. Ja. Hast du noch mehr davon? Ein ganzes. Pass! Ich habe es hinter einem Felsen am Meer versteckt. Nun, mein Mondkalb, wie geht es dir? Bist du vom Himmel gefallen? Ja. Ich war da mal im Mond. Oh ja, ich sah dich darin und betete dich an. Ein schreckliches Ungeheuer. Aber nicht sehr schlau. Ein purer Schachzug von dir. Die ganze Insel soll dir gehören. Oh, bitte sei meine Göttin. Sobald die Göttin schläft, wird er die Flasche stehlen. Nein, ich werde ein treuer Diener sein. Bei der Flasche will ich schwören. Gut, dann knie nieder und... Dann knie nieder und schwöre. Ich schwöre. Dir immer treu zu dienen. Die ganze Insel soll dein sein. Ich zeige dir die schönen Quellen, die vollen Büsche und lehre dich das Fangen der Fische. Los, geh hier. Okay, dann geh voran und hör auf zu reden. Also, Trinklo, der König und seine Leute ertrunken sind, soll uns die Insel gehören. Und natürlich auch die Fässer. Also, lasst uns die Flasche nachfüllen. Ich geh kein Holz mehr holen und ich kehr keine Kohlen. In meinem Kopf entwickelt sich ein Plan. Prospero wird langsam alt, hier gibt's ne neue Herrenwald. Zusammen mit Kali Kaliban. Ich bin der Kaliban, will von nun an ein freier Diener sein.
Prospero ist echt das Letzte. Hoffentlich kriegt er die Kette oder fängt sich noch was Schlimmeres ein. Ich bin der Caliban, will von nun an ein freier Diener sein. Ich wünsch Prospero Läuse und in seine Winde Mäuse oder nennt multiresistente Keime. Jetzt hab ich diesen dummen Narr und eine neue Herrin da. Die beiden sind wahrlich ein Geschenk. Die Geister sollen dich nicht mehr stören und die Insel uns gehören dank der Kraft von diesem Getränk. Ich bin der Kaliber und will von nun an ein freier Diener sein. Die neue Herrin ist galant mit der Flasche in der Hand. Sie muss von edlem Blute sein. Ich bin der Kaliber, will von nun an ein freier Diener sein. Sie regiert mit ihrem Zepter da über mit geschleppten Nasen. Sie ist die Göttin mit dem Wein. Okay, meine Freunde, lasst uns gehen. Hart, doch mache ich sie gern, wenn es zu einem solch rühmlichen Ziel führt. Selbst die niederste Arbeit beschwerlich und verhasst. Mich zu freuen, wenn die Herrin, der man dient und gehorcht, so freundlich und liebenswürdig ist. Ihr Vater hingegen besteht aus Härte. Doch wenn die Arbeit schwerer ausfällt, als ein paar Scheite Holz zu tragen, so belohnt mich die Herrin mit Tränen. Bitte plagt euch nicht so. Ich wünsche, der Blitz soll in das Holz einschlagen, das ihr schichten muss, sodass es verbrennt. Ach, Herrin, ich kann keine Pause machen. Ich habe noch so viel zu tun, bis die Sonne untergeht. Setzt euch hin, wenn ihr euch ausführen wollt. Ich schlage das Holz. Gib mir den Scheit. Nein, eher brecht mir den Rücken, als euch solch wieder Arbeit machen zu lassen. Passt genauso gut zu mir wie zu euch. Also lasst mich euch helfen. Mein Spiel scheint zu funktionieren. Ihr seht so müde aus. Nein, meine Herren, bei mir ist früher Morgen, wenn ihr mir am Abend nahe seid. Sagt, wie heißt ihr? Damit ich euch ein Gebet beim Namen nennen kann. Miranda. Nein, ich habe das Versprechen an meinen Vater gebrochen, da ich euch meinen Namen gesagt habe. Miranda. Welch ein wundervoller Name. Und so passend für ein solch vollendetes Geschäft. Noch nie gefiel mir eine Frau so sehr, hat mein Herz so sehr berührt wie ihr. So ohnegleichen seid ihr der Gipfel meiner Bewunderung. Ihr seid die allerschönste Frau, die ich je getroffen habe. Das kann ich gar nicht beurteilen. Als weibliches Gesicht kenne ich nur mein Spiegelbild. Auf Männer kenne ich keinen anderen als euch, meine Mutter und meinen treuer Vater. Ich kann mir gar nicht vorstellen, was für andere Männer noch gibt. Aber bei eurem Geist und Antlitz möchte ich keinen anderen als euch zu meinem Mann. Ich bin an meinem Stand ein Prinz, Miranda. Vielleicht sogar ein König, da mein Vater im Sturm ertrank. Im Augenblick, wo ich euch sah, gehörte mein Herz nur euch. Nur euretwegen verrichte ich solchen der Arbeit, die euer Vater mir auftrug. Liebst du mich? Ich liebe dich mehr, als ich es in Worte fassen kann. Ich wusste nicht, was es dir. Ich hatte nicht das.
Ich saß am Strand und war verloren. Mein Vater tot war nicht mehr da. Dann drang Musik an meine Ohren, göttlicher Klang so wunderbar. Und jetzt stehst du plötzlich da, als hätte es dich immer gegeben. Komm her, gib mir deine Hand. Mein Herz ist bereits dir vergeben. Du bist mein Prinz, du bist mein Mann. Ich wusste es schon von Anfang an. Mit dir zwei Stimmen machen endlich einen Plan. Du bist die Hand. Zwischen den beiden entstehen. Warum weinst du? Ich weiß nicht, warum ich weine, wenn ich mich so sehr freue. Ich werde deine Frau werden, wenn du es willst. Ach, du kannst mir nicht verweigern. Ich werde deine Gefährtin werden. Ja, und ich bin auch ganz euer. Mein Mann. Ja, mit willigem Herzen. Hier, nehmt meine Hand. Und du meine, mit meinem Herz darin. Ach, sehr gut. Jetzt will ich aber zurück zu meinem Buch. Vor dem Abendmahl gibt es noch viel zu tun. Bevor das Fass nicht leer ist, wollen wir heute kein Wasser trinken. Also, Diener, Ungeheuer, trink auf uns. Diener Ungeheuer, das gefällt mir. Eine tolle Insel ist das. Und es sind nur 5 Menschen hier. Es sagt es schon, wenn alle so sind wie es. Diener Ungeheuer, trink nur, wenn ich es dir sage. Aber wo sind diese Menschen? Das kann uns doch gleich sein. Mich besiegt nichts mehr. Wenn es schon die Elemente nicht geschafft haben. Und du, mein Diener Ungeheuer, du sollst mein Fähnrich sein. Dein Fähnrich? Ja, wenn du meinst, kann auch nicht mal die Fahne halten, geschweige denn geradeaus laufen. Also lasst euch bemerken, lieber, lass uns lieber diese Menschen finden. Sprich, Diener Ungeheuer. Ja, euer Gnaden, lasst mich euch die Schuhe küssen. Ihm will ich nicht lieb. Er scheint hinterlistig zu sein. Ey, du liebst, du unwissendes Ungeheuer! Du liederliches Tier! Du Memme! Ich habe noch nie so jemanden Elendiges gesehen wie dich. Und das nach so einem bisschen Rain. Seht ihr, mit mir spricht, meine Fürstin. Trinkolo, beherrsch dich. Nimm einen Schluck. Das arme Ungeheuer soll mein Untertan sein und soll nicht schlecht behandelt werden. Also, erzähl uns deine Geschichte. Ich war einem Tyrann untertan gewesen, der mich durch eine List um diese Insel betrogen hat. Du lügst! Nein, ich lüge nicht. Trinkolo, wenn du ihn noch einmal unterbrichst, dann schlage ich euch die Zähne ein. Was habe ich gesagt? So fahren wir fort.
Durch Magie gewann er die Insel. Gewann sie von mir. O Herrin, sagt, könnt ihr ihn strafen? Gewiss. Könnt ihr mir zeigen, wo er lebt? Ja, führe euch zu seinem Haus. Und dann, wenn er schläft, könnt ihr ihn erschlagen. Du lügst, das könnt ihr nicht! Du blöder Arsch, bist du mal nah! Herrin, nehmt ihr die Flasche weg oder schlagt ihn! Trinkolo, leg dich nicht mit dem Ungeheuer an. Das muss ich meine Worte in Taten umsetzen. Was hab ich gesagt? Nichts gesagt! Sagtest du nicht, er lüge? Du lügst! Ich lüge! Das reicht! Ja! Nenn, was du willst! Habt ihr den Verstand verloren? Zum Teufel mit eurer Flasche! So weit kann Wein einen bringen! Schlag ihn ruhig weiter. Nach einer Weile schlag ich ihn auch mal. So fahre fort. Nun, ich führe euch zu seinem Lager. Und wenn er schläft, dann könnt ihr ihn erschlagen. Oder mit einem Pfahl ausweiden. Oder mit einem Messer die Kehle durchschneiden. Wichtig ist nur, dass ihr ihm zuerst seine Bücher wegnehmt. Ja, ohne sie ist er seine Macht los. Am besten, ihr verbrennt sie. Am besten, ihr verbrennt all seinen Besitz. Außer seine Tochter. Ist sie eine schöne Frau? Ja, sehr schön. Und sehr fruchtbar. Dina Ungeheuer. Ich werde den Mann umbringen. Ich werde seine Tochter zu meiner persönlichen Magd machen. Und ich werde Königin dieser Insel. Und du, Trinkolo, du wirst meine Vizekönigin. Ist das für dich in Ordnung? Kreuzheftig. Ja, gib mir deine Hand. Okay. Es tut mir leid, dass ich dich schlug, aber bitte sprich nicht so mit dem Ungeheuer. In einer halben Stunde, da schläft der Tyrann. Dann zeig uns den Weg. Ich muss dem Meister erzählen, was dir gerade passiert. Oh, das macht mich so fröhlich. Lasst uns das Lied anstimmen, was ihr mich lehrtet. Trinkolo, lasst uns singen. Ich geh kein Holz mehr holen und ich kehr auch keine Kohlen. In meinem Kopf entwickelt sich ein Plan, das ist der Plan. Prospero wird langsam alt, hier gibt's ne neue Herrin, weil jetzt bist du zusammen mit Kali Caliban. Ich bin der Caliban, bin von nun an ein Freier. Was bedeutet das? Es ist der Teufel! Gott, vergib mir meine Sünden! Habt ihr etwa Angst? Habt keine Angst. Diese Insel ist voller Lärm und Melodien, aber die sind harmlos. Die Melodien lassen einen schlafen, obwohl man gar nicht müde ist. Oh, und manchmal wecken sie einen aus den schönsten Träumen. Ich will ein tüchtiges Königreich werden, wo ich meine Musik umsonst habe. Wenn Prospero vernichtet ist. Ja, ich habe es nicht vergessen. Also, zeig uns den Weg. Komm, Trinkolo, gib mir noch einen Schluck. Ich wünschte, ich könnte die Musiker sehen. Die sind gut. Zur Nacht.
zweite als Teufel sind. Das alte Schauspiel hat sich vor von Augen gemacht. Seltsam. Sind sie doch verschwunden? Das ist doch egal. Kommt, lasst uns dieses Fest mal genießen, was sie uns so freundlich beschert haben. Ich werde es essen. Wenn es das Letzte ist, was ich in meinem Leben speise, ist es zumindest gut. Komm, meine Freunde, treffen uns ab und essen sie. Ihr seid drei Sündenmenschen, die das Schicksal aus der See auf dieses Land gespuckt hat. Es ist von Menschen unbewohnt, da hier zu leben unter den Menschen nicht taugt. Wie mutig! Genau in solchem Mut erhängen sich die Menschen selbst. Ich und meine Brüder sind die Kinder des Schicksals. Da könnt ihr mit euren Schwertern nichts anrichten. Und der See aufsaß mit seinem unschuldigen Kind. Ich untert. Und die Mächte zögern und vergessen nicht. Alonso, dich haben sie des Sohnes beraubt. Schlimmer als der Tod soll diese Schuld dich umschlingen und auf dir lasten. Um diesem schweren Schicksal zu entrinnen, hilft nichts, als künftig reine Herzen zu leben. Gestaltet alles vertraut, was ich mir vorstellen konnte. Jetzt habe ich meine Feinde in der Hand. In dieser Panik kann ich sie allein lassen und zu Ferdinand und Miranda zurückkehren. Mein Herr, was seid ihr so erstarrt? Oh, es ist schrecklich. So schrecklich. Der Wind und der Donner schrien es mir zu. Mein Sohn musste sterben, weil ich seinerzeit diesen Frevel und Prospero begehen. Ich stehe euch bei. Sie alle drei verzweifeln an ihrer großen Schuld. Wie Gift fängt es an, an ihnen zu nagen. O Geister, o lieber Gott, hilf, dass sie dem Wahnsinn nicht verfallen. Habe ich dir zu schwere Aufgaben erteilt, so soll die Vergeltung es wieder gut machen. Ich habe dir einen Teil meines Lebens gegeben. Ja, das, wofür ich lebe. Und noch einmal biete ich es dir an. All deine Plage war nur die Prüfung deiner Liebe. Hier, vor Himmels Angesicht, nimm dieses reiche Geschenk. Ferdinand, lächle nicht über mich, denn du wirst sehen, sie ist noch viel mehr wert als einmal nur. Das glaube ich euch. Doch, rühre sie nicht unsittlich an, bevor ihr nicht den Bund der Ehe geschlossen habt. Tust du es dennoch, so soll das Bündnis von dürrem Hass, Verdruss und ständigem Zwist geprägt sein. Nie würde ich es wagen, die Ehre eurer Tochter zu beflecken. So groß meine Lust auch sein mag, werde ich das Geschenk nicht auf die Probe stellen. Sehr gut. Dann geh und rede mit ihr. Sie ist dein. Komm, zeig ihr mein Heim. Mein Ariel! Komm, mein Ariel! Was will mein großer Meister? Ich bin da. Ich brauche dich und die Geister, über die ich dir die Macht bringe. Denn ich will das junge Paar weiden mit dem Blendwerk meiner Kunst. Ich habe sie mir versprochen. Jetzt gleich? Ja, so schnell es geht. Ehe du kannst sagen, komm und geh, Atem holst und rufst, he, he, mach ich, wie ich geh und steh, dass dir jeder auf der Zeh sich mit Hokuspokus dreht. Liebt ihr mich, Meister? Herzlich, mein Ariel. Nun, bleib entfernt, bis ich dich rufe. Gut, ich verstehe. Ferdinand!
Sieh zu, dass du dein Wort hältst. Lass den Tendeln den Zügel nicht zu sehr. Die stärksten Stüre sind Stroh und Feuer der Lust. Bleib betreibsam, sonst gute Nacht. Der weiße, jungfräuliche Schnee kühlt meine Brust und meines Herzens Lust. Gut. Ariel, komm her und lass den Tanz beginnen. Ceres, du milde Frau, dein reiches Feld, voll Weizen, Roggen, Haber, Gerst und Spelt, die Hügel, wo die Schaf ihr Futter rauben, und Wiesen, wo sie ruhen, bedeckt von Schauben. Die Bäche, mit betulten, bunten Wort, vom wässrigen April, verziert auf dein Wort. Zu keuscher Nymphen kränzen dein Gesträuch, wo der verstoßene Jüngling, liebebleich, sein Leid klagt. Deine fahlgespitzten Reden, die sich felsig dir erheben, wo du dich sonst des Himmels Königin, der Wasserbogen, ich und Boten bin, heißt alle, die dich lassen und geladen, auf diesem Rasenplatz mit ihren Gnaden ein Fest begehen. Komm, reiche Ceres, stell dich da, heilige, vielfarbige Botin, die du sorgst, wie du der Gattin Joris stets gehorchst, die du mit Safran schwingend süßer Tau herabgeschüttest auf die Blumen auf und krönst mit deinem blauen Bogen schön die offenen Flächen und gebuschten Höhen. Ein Gürtel meiner Erde spricht, warum entbietet dein Herr mich auf diesem kurz begrasten Plan des Stich? Ein Bündnis treuer Liebe hier zu feiern und Gaben willig beizusteuern. Seht, da kommt der Juno, höchste Majestät. Ich kenne sie, wie stolz ein Herz geht. Wie geht es, gütige Schwester? Kommt herbei, dies Paar zu segnen. Auf, dass es glücklich sei und Ruhm erlebe an Kindern. Hier erscheint Juno, sagt euch an, auf keuschem Nymphenherd.
ein Wunder, der Liebe Feier brennt, wie Zunder. Meine Heiligkeit, der sich beinahe den Anschlag auf mich vergessen. Oh, ihr lieben Geister, brecht auf, brecht auf! Seltsam, was ist bloß mit einem Vater los? Noch nie seid ihr so zornig. Ja, mein Sohn, seid nicht beunruhigt. Ich bin erzürnt. Das soll euch das nicht betreffen. Bitte geht ins Haus und ruht euch ein wenig aus. Ich will ein wenig auf- und ablaufen und mein Gemüt beruhigen. Ariel! Ariel! Komm wieder mit! Danke. Was beliebt euch, mein Herr? Wir müssen uns gegen Caliban rüsten. Ja, ich wollte es euch sagen, als die Geister spielten, doch wollte ich euch nicht erzürnen. Was hast du mit drei gemacht? Wo ließest du die drei? Ich sag euch, Herr, sie sind vom Trinken ganz verblendet. Gelockt habe ich sie mit meiner Musik. Gefolgt sind sie wie der Hund einer Wurst durch Schafe, Disteln, Stechgens, Strauch und Dorn. Ihre ganzen Beine haben sie sich aufgekratzt. Und zum Abschluss führte ich sie in einen kleinen Tümpel hinter eurem Haus. Darum müssen sie immer noch warten. Dann sollten wir jetzt das Trödelzeug aus dem Haus hier aufstapeln, um das Diebesvolk anzulocken. Ich gehe. Obwohl der Verrat tief sitzt, will ich meiner Wut nicht die Oberhand gewähren.
will ich doch nach höherer Tugend streben, die höher steht als die Rache. Da sie Reue zeigen, hat mein Zauber seine Wirkung gehabt. Geh, mein Ariel. Ich will den Zauber lösen. Lass sie frei. Ich will sie holen. Ihr Elf von den Hügeln, Bächen, Hainen und ihr, die ihr am Strande tanzt. Mit denen ich auf wundersame Weise den Wind bewegt, die Meere aufgewühlt und furchtbare Donner habe erklingen lassen. Wo ich mit gewaltigem Zwang eurer mächtig war und ihr nach meiner Zunge sprangt. Hört her! Diesem grausamen Zauber will ich nun entsagen. Seid wieder wild und frei, wie ich euch kennenlernte. Spielt himmlische Musik, ist nur die luftige Magie verhaftet. So brich nun dir meinen Stab, guter Ariel, und verbrenne meinen Mantel. Heilige Gonzala, ehrenwerte Frau, meine Retterin, dein Wohltun will ich reichlich lohnen, beides mit Wort und mit Tat. Höchst grausam gingst du mit mir um, Alonso, und mit meiner Tochter. Der Ansporn hinter dieser Tat war deine Schwester. Das nagt nun an diese Bastard. Meine Schwester, mein eigenes Fleisch und Blut, die nur der Ehrgeiz trieb. Ich vergebe dir, da ich sehe, wie sehr es dich nun plagt. Ein feierliches Lied zur Heilung ihrer wilden Fantasie soll mein letztes Werk nun sein. Ihr lieben Geister, lasst euch darauf ein. Deine letzte Aufgabe soll es nun sein, das Seetor wieder frei zu lassen. Danach bist auch du frei. Ich werde dich vermissen. Nur Qual, Verwirrtheit und Entsetzen. Oder war dies alles nur ein Trugspiel? Seht her, mein König. Mein als gekränkter Herzog Prospero. Zum Beweis, dass ich es wirklich bin. Umarme ich euren Körper und heiße euch und euer Gefolge herzlich willkommen. Du scheinst es zu sein, aus Fleisch und Blut. Vergebe mir. Dein Herzogtum gebe ich dir zurück. Sag, wie kommt es, dass du hier bist und am Leben brauchst, Bobo? Erst muss ich die Edelste von euch begrüßen, deren Ehre ich Maß noch kennenzulernen. Ob dies so ist, wage ich nicht zu beschwören. Ihr könnt froh sein, dass ich euch vergab, sonst hätte ich eure Pläne dem König schildern können. Doch ist es genug damit getan, dass du, meine liebe Schwester, mir mein Herzogtum zurückgeben musst, mit der damit verbundenen Schmach. Willkommen, meine Freunde! Erzähl uns mehr von deiner Rettung. Uns triffst du hier, da unser Boot im Sturm sank. Mein Sohn, mein Ferdinand, er in der Flut ertrank. Ein furchtbarer Verlust. Unheilbar ist diese Wunde. Das ist doch meine Schuld. Ja, diese Insel vermag Trost zu spenden. Vertraut mir. Ich hätte dir einen ähnlichen Verlust. Ich verlor meine Tochter. Tochter? Oh. Ach, wenn sie doch beide am Leben und in Neapel König und Königin. Warum konnte es nicht mich an ihrer Stelle treffen? Wann verlor ihr eure Tochter? Im letzten Sturm. Doch sehe ich die Verwunderung in euren Augen. Ich bin es wirklich. Mailands einst verstoßener Herzog Prospero, der höchst seltsam hier an diesem Strand ankam, an dem auch ihr so gescheitert seid. Lasst mich euch mein Reich zeigen. Ist es doch so klein? Hier, mein Haus und mein Besitz. Nur einen einzigen Untertan habe ich. Doch mangelt es sonst nichts. Dass nur ein Bewohner dieser Insel ist, so will ich meinen teuren Sohn gleich zweimal verlieren. Ein erstaunliches Wunder. Vater, habe ich die Seele umsonst verflucht? Ihr lebt? Mein Sohn, wie kommt es, dass du hier bist? Wunder, wie schön der Mensch ist. Was für ehrliche Gesichter. Wer ist dieses Mädchen, mit dem du kamst? Ist sie die Göttin, die uns errettet und nun hier zusammengeführt hat? Nein, Vater. Sie ist sterblich und die Tochter dieses großen Herzogs von Mailand. Er nahm mich auf wie ein zweiter Vater. Und so nahm ich heute sie zur Frau. Schaut herab, ihr Götter,
und segnet dieses Paar. Lasst uns die Erinnerung nicht belasten, sondern gemeinsam in die Zukunft blicken. Ich sage Amen dazu. Gebt mir eure Hände. Möge das Schicksal diesem Paar gnädig sein und Unheil jenen widerfahren, die euch nicht Freude wünschen. So sei es. Seht, der König! Der König, Herr! Seht, der Käpt'n, die Matrosen! Was gibt es Neues? Nun ja, das erste Neue ist, dass der König und sein Gefolge leben. Das nächste Neue ist aber, dass mein Schiff verteut in einer Bucht liegt. So als wären wir gerade erst in den gestochen. Geht es nicht mit rechten Dingen zu? Ein Wunder nach dem anderen. Sag, wie kommt ihr her? Herr, wenn ich es wüsste, würde ich es euch erklären. Sie schienen zu schlafen in einer Art Totenschlaf. Und dann wurden wir geweckt von schrecklichem Getöse und wunderschönen Melodien. Und dann kamen wir hierher. Das seltsamste Labyrinth, das je ein Mensch betreten hat, wo die Natur der Meister ist. Habe ich es gut gemacht, mein Meister? Ausgezeichnet, meine Arie. Nun, gib Caliban und seine Bande frei. Herr, mein Lehnsherr, bitte, grübelt nicht allzu lange über diese Insel nach. Noch ein paar Minuten und ich will euch Stück für Stück erklären, was sich hier zugetragen hat. Doch es fehlen eurem Gefolge noch ein paar spaßhafte Gestalten, die ihr fast vergessen habt. Seht, was sie in den Händen tragen. Sie haben mich bestohlen und wollten mich ermorden in der Nacht. Diese zwei Gesellen müsst ihr kennen. Und dieses hässliche Geschöpf der Finsternis, das war mein Diener. Oh nein! Und der Meister wird mich schwer bestrafen! Ist die Stefane meine Dienerin? Sie ist betrunken. Wo hat sie den Wein her? Piccolo ist auch zum Talken voll. Woher habt ihr den Alkohol? Wieso soll ich euch verraten, wo mein Versteck ist? Wie geht es euch, Stefana? Was sagt ihr da? Ich bin nicht Stefana. Ich bin die Königin dieser Insel. Ich habe so ein seltsames Wesen gesehen. Ihr wollt die Königin dieser Insel sein? Ja. Gut, von mir aus. Nehmt mein Reich, nehmt mein Besitz, aber nehmt eure Gesellen mit. Und du, Caliban, du kannst froh sein, dass ich dich nicht richtig schätze. Oh Meister, vergib mir. Das bin ich auch so dumm und halte diese Säuglerin für eine Göttin. Bitte nimm mich mit, Meister. Das hast du verspielt. Nimm deinen Plunder und mach, dass du wegkommst. Ach. Mein Herr, bitte, lasst uns zurück zu eurem Schiff gehen. Auf dem Weg will ich euch alles erklären, was sich zugetragen hat. Und morgen in der Früh können wir uns gemeinsam auf den Heimweg machen. Dort können wir dann gebührend die Hochzeit unserer Kinder feiern. Ich will mich zurück nach Mailand begeben und dort zur Ruhe kommen. Mein Herzensadel, sei frei und lebe wohl. Einen anderen Ort sah, 10 Jahre oder mehr, seit ich nicht mehr so weit weg war. Nun endlich bin ich frei, danach hab ich mich lang verzehrt. Vor Freude möchte ich schreien, davor muss ich mich nicht mehr wehren. Es stimmt mich traurig, dass du bald fort bist, doch nichts hält ewig, auch wenn's noch so schön ist. Stehen wir am Ende dieses Abenteuers, behalten die Momente, an denen wir uns erfreuen. Gleich auf sind wir nun und niemals ganz getrennt. Was wir auch sehen und tun, Freunde man uns nennt. So eine lange Zeit warst du an meiner Seite, flink und blitzgescheit, suchst du nun bald das Weite. Du hast mir stets gedient, und zwar jeden Tag aufs Neue. Deine schöne Melodie aus Samt und edler Treue. Es stimmt dich traurig, dass ich bald fort bin, doch nichts hält ewig, auch wenn's noch so schön ist. Nun stehen wir am Ende, die
dieses Abenteuers. Behalten die Momente, an denen wir uns erfreuen. Gleich auf sind wir nun und niemals ganz getrennt. Was wir auch sehen und tun, Freunde man uns nennt. Nun stehen wir am Ende dieses Abenteuers. Behalten die Momente, an denen wir uns erfreuen. Gleich auf sind wir nun und niemals ganz getrennt. Was wir auch sehen und tun, Freunde man uns nennt. Dankeschön.